Plaque, Ablagerungen im menschlichen Körper, betrifft jetzt nicht nur den Zahnarzt in der Symptomatik, sondern das betrifft jetzt alle Ablagerungen im menschlichen Körper, im Gefäßsystem, im Nervensystem und natürlich auch in der Mundhöhle. Was es damit auf sich hat, erfährst du in diesem Video. Hallo Leute, ich bin's wieder, euer Gutgeber. Wenn ihr aktiv etwas für eure Gesundheit tun wollt, unter Abnehmen, Kanal abonnieren, Glöckchen aktivieren. Hier bekommt ihr mir die richtigen Informationen, wie man das am besten macht. So, das heutige Thema sind diese Ablagerungen im menschlichen Körper, sei es im Gefäßsystem, sei es im Nervensystem. Alles das, was jetzt die Reizweiterleitung zum Beispiel blockieren könnte oder was natürlich jetzt im Blut- und Herz-Kreislauf-System, im Gefäßsystem jetzt dann auch noch sich lösen könnte, führt natürlich auch zu Problematiken. Das heißt, an allen Ecken und Enden kommt es zu Verstopfungen, kommt es zu Schwierigkeiten. Da spielt gerade der Begriff Plaque, das wären diese Ablagerungen, jetzt die zentrale Rolle. Die meisten von euch kennen das vermutlich nur vom Zahnarztbesuch. Das sind dann diese Ablagerungen im Mundraum, Zahnstein mit Bakterien dabei, der ganze Müll, der dort eben dann entfernt werden sollte, damit es nicht zu Problematiken kommt. Stichwort Entzündungen natürlich auch. Aber ich bin jetzt nicht gerade der Freund von Anglizismen. Gott sei Dank, dieser Begriff Plaque kommt aus dem Französischen. Plaque bezeichnet so viel wie Platte, Fleck oder ganz selten auch einmal Schild. Das heißt, es sind einfach Ablagerungen, die sich aus gewissen Stoffen dann zusammensetzen und im Körper dann Fehlfunktionen, Schmerzen etc. verursachen können. Dieser Begriff Plaque hält jetzt in der deutschen Sprache auch schon mehr Einzug. Das heißt, wenn es jetzt Arteriosklerose zum Beispiel kommt, entzündlich im Gefäßsystem dann vorhanden, spricht man dann von Arteriosklerose Plaque zum Beispiel. Oder bei Psoriasis, dann heißt Psoriasis Plaque, wenn euch der Begriff einmal über den Weg läuft. Also das hat jetzt nichts mit den Ablagerungen in der Mundhöhle zu tun, an den Zähnen. Und die Ablagerungen eben im Nervensystem werden dann als Demenzplaque oder Alzheimer-Plaque bezeichnet. Das sind dann zumeist Eiweißkomponenten. Aber egal, wo im Körper natürlich jetzt diese Verunreinigungen und diese Ablagerungen auftreten, werden natürlich gewisse Probleme verursacht. Das kann jetzt natürlich am Anfang, wahrscheinlich wenn sich Bakterien anheften oder Pilze oder Viren oder irgendeine Keime, wird es zu Entzündungen kommen, zu Verstopfungen kommt es im Gefäßsystem, es kommt zu Schmerzen, es kommt zu Funktionsstörungen, Durchblutungsstörungen, der Blutdruck geht drauf und. Also alles natürlich, was im Körper blockiert, irgendwelche Funktionen unterbindet, ist natürlich äußerst negativ und da stehen jetzt gerade diese Plaques im Zentrum und deswegen schauen wir uns jetzt überblicksmäßig einmal an, was diese Plaques überhaupt verursacht und natürlich zu jedem Punkt dann einzelne Studien dann unten verlinkt. Vor allem wichtig zu wissen, was sehr interessant ist, gerade diese Plaques, die schon in der Mundhöhle entstehen, werden dann in einzelnen Körperregionen auch bei Ablagerungen, die Bakterien werden zumeist nachgewiesen. Sehr interessant an der Stelle. Schauen wir es uns jetzt im Überblick einmal an. So, wie gesagt, diese Plaques beziehen sich jetzt nicht nur auf den Besuch beim Zahnarzttermin, also diese Ablagerungen, die an den Zähnen jetzt vonstatten gehen können, obwohl diese dann in gewissen Körperbereichen dann noch nachgewiesen werden können bei anderen Ablagerungen. Wie gesagt, Studien unten verlinkt zu den einzelnen Punkten. Und jetzt schauen wir uns konkret einmal an, was sind Plaques, was sind diese Ablagerungen, wann kommt es natürlich verstärkt jetzt zu Ablagerungen und in welchen Bereichen sind gewisse Stoffe dann verstärkt dafür verantwortlich. Als erstes fangen wir natürlich jetzt einmal an mit den Amyloiden-Plaques, also wir fangen oben an im Gehirn. Das wären jetzt fehlproduzierte Eiweiße, die in unseren Eiweißfabriken fehlproduziert werden und die können sich dann gerade im Gehirn jetzt verstärkt ablagern. Können sich auch in anderen Körperregionen ablagern. Wir sprechen da von Alzheimer, Parkinson, Demenzplaques dann. Das heißt, bei der Reizweiterleitung im Gehirn funktioniert es nicht mehr ordnungsgemäß. Diese Eiweißstoffe haben keine Funktion im menschlichen Körper, außer eine negative. Zweites dann, wir gehen rein in die Blutbahn. Wenn es dort natürlich zu Beschädigungen kommt, muss es repariert werden. Da kommt es dann sozusagen zu Unebenheiten in der Blutbahn und es können sich gewisse Stoffe daran anheften. Das wären dann typisch natürlich Calcium. Calciumablagerungen im Gefäßsystem äußerst negativ, gerade mit viel Phosphatkomponenten aus der Ernährung dann auch gepaart, da kann es verstärkt zu Ablagerungen kommen. Dem vorausgehend sind natürlich gerade Beschädigungen im Gefäßsystem, arterieller Schaden jetzt sozusagen, da wäre natürlich anzuraten, jetzt mit Vitamin C wieder raufzugehen. Kleine Beschädigungen werden verstärkt von Vitamin C, dann wieder ausgeglichen. Und äußerst negativ, was da reinknallt, wäre natürlich die typische Junkfood-Schiene mit zu viel Zucker in der Ernährung, mit raffinierten Pflanzenölen, Getreideschiene einfach produziert. Das knallt alles negativ rein und Alkohol selbstverständlich.
Im Zentrum des Ganzen, da gehen wir nachher noch drauf ein, steht jetzt gerade ein erhöhter Insulinspiegel. Schlecht natürlich für den Blutdruck, weil Insulin jetzt gerade als Wachstumshormon auf die Endothelzellen jetzt vom Gefäßsystem einwirkt. Da kann es schon zu kleineren Beschädigungen kommen und vor allem die Blutbahn wird einfach vom Durchmesser her kleiner. Das heißt, der Blutdruck geht drauf und Insulin ist das Wachstumshormon und das Speicherhormon im menschlichen Körper. Das heißt, das Gewicht geht mit der Zeit auch rauf. Wenn du ständig erhöhte Insulinstände hast, dann bist du im Speicher. Was ja schulmedizinisch zu meistern im Vordergrund steht, ist Cholesterin. Cholesterin muss man sich immer näher beäugen, vor allem was im Cholesterin, wenn der Cholesterinspiegel gemessen wird, was wird gemessen? Das sind die Lipoproteine, die Transporter, das heißt in den Körper das LDL, zur Leber zurück wieder das HDL, wird immer als Positives bezeichnet. Aber Cholesterin eigentlich ist unser Fettbaustoff im menschlichen Körper immanent wichtig. Das wären nur die Transporter und Triglycerid wäre dann äußerst negativ, zum Beispiel beim Gesamtcholesterinstand und ein niedriger HDL-Spiegel. Und beim LDL muss man sich anschauen, der kann ruhig höher sein. Es kommt immer darauf an, was hat das Lipoprotein, der Transporter, geladen. Da gibt es Typ A und Typ B. Typ B wäre, man könnte sich merken, je kleiner, je gemeiner. Das wäre dieses kleine LDL und das geht zu tief in die Blutbahn rein, sorgt dort verstärkt für Oxidation und verstärkt Schaden im menschlichen Körper. Eigenes Video später dann verlinkt, also Cholesterin muss man sich immer näher beäugen. Dann, wie gesagt, gewisse Bakterien, auch schon aus der Mundhöhle bei Plaquebildung, werden im restlichen Körper dann nachgewiesen. Das heißt, gewisse Bakterien noch dazu, das Immunsystem geht wieder rein, es kommt wieder verstärkt zu Ablagerungen, Fresszellen vom Immunsystem bilden Schaumzellen, alles sehr negative Auswirkungen. Dann gehen wir rein zu den weißen Blutkörperchen, ist immer ein typischer Marker beim Bluttest für erhöhte Entzündungswerte natürlich. Verstärkte Entzündungen im menschlichen Körper, das Immunsystem rückt aus, es müssen gewisse Schäden wieder repariert werden und da kann es dann verstärkt zu Ablagerungen kommen. Dann schauen wir uns nachher schulmedizinisch, wie kann man entgegenwirken, also was wird gemacht. Beim Amyloid, also bei diesen Ablagerungen gibt es ja gewisse Medikation, es gibt auch schon manche Medikamente, die einen gewissen Einfluss darauf haben, alles nur in den Kinderschuhen. Beim Calcium sind es jetzt gerade bei den Nieren die Calcium-Wiederaufnahmehämmer, die dann verabreicht werden, dass du eben nicht so viel Calcium rückabsorbierst. Aber wie gesagt, Calcium ist eigentlich nicht wirklich ein Problem im menschlichen Körper, wenn es richtig eingesperrt wird. Calcium muss in den Knochen und hat im Weichteilgewebe nichts verloren. Es ist aber zumeist nicht die Schuld des Calciums, einen gewissen Calciumstamm brauchst du ja, sondern da fehlen die anderen Faktoren, eine gewisse Fehlernährung ist dabei, ein gewisser Schaden und das kann sich dann dort anheften. Beim Insulin dann natürlich Medikation oder in weiterer Folge dann Insulingaben dann bei Typ-2-Diabetikern, die das Ganze dann noch verschärfen könnten. Typische wäre Metformin, was man gibt, dass die Zellen wieder insulinsensitiver werden. Das sind so kleine Bremsen, die was man draufheben kann. Die Grundursache wird da nicht wirklich angegangen. Dann natürlich Statine, die haben wieder den immanenten Nachteil natürlich, dass du ums Q10 umfällst. Das heißt Cholesterinsenker setzen so weit oben an in der Verstoffwechslung vom Cholesterin, dass die Q10-Produktion auch gehemmt wird, was gerade fürs Herz immanent schlecht ist und gerade bei der Mitochondrienleistung wird verstärkt Q10 benötigt. Also da senkst du nicht nur dein Cholesterin, sondern hast auch ziemlich negativen Impact bei der Mitochondrienleistung und gerade auch für den Herzmuskel nicht sehr vorteilhaft. Bakteriell schaut aus, Antibiotika werden immer reichlich verabreicht, das hat wieder negativen Einfluss natürlich auf den Darmbiom. Und wenn man zu hohe Entzündungswerte hat, dann wird meistens so etwas wie Cortison verabreicht. Das ist das gleiche wie Cortisol im menschlichen Körper, das Stresshormon, das sollte natürlich auch nicht im Übermaß vorhanden sein. Das heißt, kurzfristig können dann immer gewisse Erfolge erzielt werden, langfristig hat es aber natürlich gewisse Nebeneffekte dann. Im Zentrum bei mir, wie gesagt, das Insulin. Da fängt das Ganze schon an. Dauerhaft erhöhte Insulinstände haben jetzt gerade auf dem Gefäßsystem äußerst negative Auswirkungen und sind natürlich jetzt gerade der Marker dafür, dass zu viel Zucker vorhanden ist. Zucker würde sich auch an Eiweißkomponenten binden und gerade Insulin hat auch immanent schlechten Einfluss, also zu viel Insulin auf die einzelne Zelle. Da geht es jetzt nicht nur darum, dass der Insulinrezeptor dann resistent wird und zu wenig Energie von der Zelle aufgenommen wird, weil es einfach voll ist schon mit Glucose, sondern es geht gerade in diese Amyloidbildung rein. Studien unten verlinkt, steht schon im Zusammenhang mit erhöhten Insulinständen dauerhaft. Das heißt, mit der Eiweißproduktion funktioniert es nicht richtig und das sind gerade diese fehlproduzierten Eiweißstoffe.
So, ich hoffe, ich konnte da einen kleinen Einblick geben, was alles dazu führen kann im menschlichen Körper, damit es verstärkt zu Ablagerungen kommt und dass man gewisse Zusammenhänge mal näher verstehen kann. So, man sieht recht schön, eine gewisse Ernährung, ein gewisser Lebensstil hat natürlich auch immanenten Einfluss, inwiefern es bei dir verstärkt zu Ablagerungen kommt im menschlichen Körper und vor allem gewisse Zusammenhänge bestehen dann eben, und von der schulmedizinischen Seite ist zumeist dann ein erhöhter Cholesterinstand oder Blutdruck, der was dann medikamentös dann nach unten gesenkt wird im Fokus. Aber gerade das Insulin wird relativ spät gemessen. Wie gesagt, da müssten Jahrzehnte vorher schon erhöhte Blutzuckerstände dann vorherrschen bei dir, dann wird immer der Blutzucker gemessen. Und da sind ja Jahrzehnte vorher schon erhöhte Insulinstände bei dir dann zum Tragen gekommen. Zu den einzelnen Themen jetzt noch wichtig, oben natürlich Videos verlinkt, jetzt gerade beim Cholesterin. Cholesterin allein, wie hoch es ist jetzt nicht ausschlaggebend, sondern natürlich die Zusammensetzung des Cholesterins. Wichtig an der Stelle gerade die Ratio zwischen LDL und den Triglyceriden. HDL sollte natürlich immer hoch sein, da muss man nochmal konkret etwas hinschauen. Und natürlich auch wichtig, jetzt in dem Zusammenhang Video zur Insulinresistenz, was es noch negative Auswirkungen auf unsere einzelnen Zellen hat natürlich. Wenn unsere Zellen insulinresistent sind, funktioniert es an der Stelle nicht richtig. Der Energiebedarf kann von der Zelle nicht mehr ordnungsgemäß gedeckt werden, was auch wieder zu Problematiken führt. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen hoch sehr freuen. Zu Fragen, wie gesagt, Kanalmotto, es gibt keine blöden Fragen, nur meine dummen Antworten, also unbedingt unten reinknallen. Bitte teilt das Video und am Schluss wieder das Allerwichtigste, bleib oder werde gesund.